Almregeln für Wiener. Almregel 1. Fötzt da in der Stadt, zu viel Leit und grauslichs Wetter, hau di auf die Alm und alles wird netter. Wenn Ihnen Ihre Stadt, deren Bewohner und das Wetter sowieso zeitweilig nicht so gut gefallen, machen Sie doch mal Urlaub auf der Alm. Das hilft garantiert, um das Leben wieder lebenswerter zu sehen. Almregel 2. A paar gscheite Bog, dazu a guts Papperl, dann bist beim Wandern aa ka Tschapperl. Mit festem Schuhwerk und einer guten Jause im Rucksack wirst du bei deiner Wanderung niemals armselig aussehen. Almregel 3. Schau immer auf den Wetterfrosch, weil auf der Alm geht des oft rasch. Behalten Sie bitte immer die Wetterprognose im Auge, denn auf der Alm kann das Wetter mitunter schnell umschlagen. Almregel 4. Horch zu, weil des is wichtig, wannst willst Camperhöh. Bind dei Flohdacken an die Leine, aber schnell. Wir bitten um gesonderte Aufmerksamkeit für folgenden Hinweis, um Unruhe unter den menschlichen und tierischen Almbewohnern zu vermeiden. Nehmen Sie Ihren Hund immer an die Leine. Danke. Ja, tut uns leid. Almregel 5. Du wirst's net glauben, aber aa die 48er haben ihre Grenzen. Also nimm dein Dreck selber mit und tu net lang trenzen. Wir machen höflichst darauf aufmerksam, dass die freundlichen Damen und Herren von der städtischen Müllentsorgung ihren Dienst nicht auch noch auf der Alm verrichten können. Deshalb bitten wir Sie, Ihren Müll bis zur nächsten Entsorgungsmöglichkeit mitzunehmen. Vielen Dank. Almregel 6. Und bevor's di am Abend in die Hapfen haust, du gefälligst des Batschenkino am Himmel anschaust. Bevor Sie sich am Abend zur wohlverdienten Nachtruhe begeben, raten wir Ihnen, sich noch die spektakuläre Sternenkulisse am Himmel anzusehen, die auf der Alm besonders eindrucksvoll zu beobachten ist. Almregel 7. Und wenn dir des alles dort gefallen, wie gesagt, mach Urlaub auf der Alm. Und wenn Ihnen das alles gut gefällt, buchen Sie noch heute ein Stück heile Welt. Nähere Infos über den perfekten Hüttenurlaub findest du unter www.urlaubaufderalm.com. Wenn dir das Video gefallen hat, gib uns ein Like und teile es mit deinen Freunden. Dein Urlaub auf der Alm Team.